Der Schwester zu Silvester von Theodor Fontane Habe ein heiteres, fröhliches Herz Januar, Februar und März, Sei immer mit dabei in April und Mai, Kreische vor Lust in Juni, Juli und August, Habe Verehrer, Freunde und Lober in September und Oktober Und bleibe meine gute Schwester bis zum Dezember und nächsten Silvester.